Der Floh Nachts im Bett, sehr adrett, lag Lysil im Schlummer. Da bemerkt sie irgendwo im Nachthemd einen Floh, das macht bekanntlich gut. Und der Floh, denkt ich so, jagt man mich nun plötzlich. So im Dunkeln unterm Held und dann die Gegend fremd entsetzt ich. Eine kleine Öffnung findet er und darin sofort verschwindet er. Und er sagt, diese Jagd werde ich hier verpatzen. Doch dann nimmt das gute Kind den Finger und beginnt zu kratzen. Feucht wird's hier, denkt das Tier, will man mich ertränken. Doch das Mädchen, ach es schien im Augenblick an ihm durchaus nicht mehr zu denken. Mit dem Floh war ich so ziemlich bald vorüber. Doch so rächt sich die Gewalt, Lysil war auch sehr bald die Lüge.